Deutschland 1945. Das Reich war gefallen, der Untergang unvermeidbar. Neuschwabenland-Basis 211 stand bereit. Die Absetzbewegung wurde eingeleitet. Das Reich zog sich unter das ewige Eis zurück. Zu einer alten Zivilisation, die dort seit tausenden Jahren verborgen existiert. Tief unter uns. Bis heute. Ein Geheimdienstmitarbeiter berichtet. Ein deutscher Geheimdienstmitarbeiter hat sein Schweigen über die Basis 211 am Südpol gebrochen. Laut Gerüchten haben die Nationalsozialisten dort eine Station tief unter dem Eis errichtet. Sie sollen mit Reichsflugscheiben dort aktiv sein und es wurde durch die US-Amerikaner um den Eingang zu dieser Station eine Sperrzone eingerichtet. Was der Geheimdienstler berichtet, ist unglaublich. Die Antarktis, ein Kontinent der Extreme. Die Landmasse über der Antarktis ist zum größten Teil mit einem Eispanzer, der über 3 Kilometer dick ist, bedeckt. Dort herrschen raue Wetterverhältnisse, eisige Stürme von über 300 km/h Windgeschwindigkeit und Temperaturen von fast minus 90 Grad Celsius. In diesem entlegenen Gebiet unserer Erde halten sich nur Forschungsteams und Militärpersonal auf. Ist das der Grund dafür, warum es über die Antarktis teils wilde und fantastische Geschichten in unzähligen Varianten gibt? Ein Mitarbeiter eines deutschen Militärnachrichtendienstes soll sein Schweigen gebrochen haben. Was er dort gesehen haben will, übersteigt jede Vorstellungskraft. Doch ist der Deutsche nicht der einzige Mensch, der dort seltsame und erschreckende Dinge beobachtet oder erlebt haben will. Weitere Angehörige des Militärs packten teils vor laufenden Kameras aus. Auch kein geringerer als Reinhold Messner soll eine erschreckende Erfahrung mit Militärpersonal während seiner Antarktis-Durchquerung im Jahre 1989 gemacht haben. In dieser Dokumentation erfahrt ihr, was in der Antarktis vor sich geht. Ich habe eine Schilderung oder besser gesagt ein Gedankenprotokoll eines Bediensteten des MADs zugespielt bekommen. Der Mann war für den militärischen Abschirmdienst der Bundeswehr tätig, also der deutsche militärische Geheimdienst. Er saß auf einem Dienstposten, der sich in der Antarktis befand. Seine Aufgabe soll gewesen sein, ein Gebiet zu überwachen, genauer gesagt den äußersten Kreis einer Sperrzone unweit vom Südpol. Er will dort einiges erlebt haben und seine Handlungen führten letztendlich zum Verlust seiner beruflichen Karriere. Ich habe lediglich das Protokoll erhalten, keine weiteren Angaben. Ich habe Nachforschungen angestellt und habe dazu tatsächlich einen Treffer verzeichnen können. Ich möchte zur Vervollständigung das Protokoll vorlesen. Die nachfolgenden Zahlen spiegeln nicht meine Meinung oder Wahrnehmung wider. Zitat: Da wir neben den schwierigen Wetterverhältnissen meist mit der Langeweile zu kämpfen hatten, da, wie du dir vorstellen kannst, keine anderen Menschen sich hinverirren, überlegte ich mir, warum ich auf diesem Dienstposten ein Gebiet zu überwachen hatte, welches so weit weg von jeglicher Zivilisation war. Wir erhielten Unterstützung von US-amerikanischen Kräften, speziell ausgebildete Schutz- und Sicherungskräfte, die permanent in diesem recht großen Gebiet patrouillierten. Zumeist kamen diese Kräfte nur selten und kurz zu uns. Sie wärmten sich auf und waren uns gegenüber sehr verhalten. Jegliche Versuche, mit den Soldaten über die Begebenheiten in der Sperrzone zu sprechen, liefen ins Leere. Wir durften dieses Gebiet nicht betreten. Es sei aufgrund des sprunghaften Wetters zu gefährlich, sich von unserer Einrichtung zu entfernen. Die US-Kräfte hingegen durften sich in diesem Bereich bewegen im Rahmen ihrer Überwachungstätigkeit. Da ich von Natur aus ein neugieriger Mensch bin und nach meinen Schichten jede Menge Zeit hatte, wollte ich nur zu gerne wissen, was ich dort zu bewachen hatte. Da man auf diesen Dienstposten selbst den eigenen Kameraden nicht wirklich vertraut, das liegt in der Natur der Sache, wenn man beim Abschirmdienst tätig ist, entschloss ich mich, dieses Gebiet genauer anzusehen. Alleine und ohne das Wissen meiner Kameraden. Zeit genug für die Vorbereitung hatte ich. Ich streute das Gerücht, dass ich gesundheitlich angeschlagen bin und machte mich nach meiner Schicht rar und zog mich auf meine Unterkunft zurück, die ich nicht mehr verließ bis zur nächsten Wache. Einige Tage habe ich so verfahren. Der Tag war da. Ich meldete mich mit angeschlagener Gesundheit nach meiner Wache ab, holte meine Ausrüstung und schlich mich in die Sperrzone. Niemand schöpfte Verdacht, da ich meine Kameraden an meine Abwesenheit gewöhnt hatte. So dachte ich. Ich ging mit den spärlichen Hinweisen, die mir die US-Soldaten ungewollt preisgaben, in die Richtung, wo ich etwas vermutete. Mehrere Stunden war ich unterwegs und kämpfte mich durch den Schnee. Um mich herum nichts als Leere. Ich wollte bereits umkehren, da entdeckte ich ein Flugobjekt in einiger Entfernung. Ich ging in diese Richtung und nach einiger Zeit erreichte ich eine Art Loch im Eis. Dort flogen scheibenartige Flugobjekte ein und aus. Ich versuchte näher an dieses Loch zu gelangen. Plötzlich und lautlos war eines der Fluggeräte direkt über mir. Es war silbrig, das ins Graue überging, und ich hatte an der Unterseite Hoheitsabzeichen des Dritten Reiches, Balkenkreuze. Diese waren nicht zu übersehen
und uns sehr geläufig, da sie kaum Unterschied zu unseren Kreuzen auf Fahrzeugen hatten, gesehen. Das Flugobjekt landete in einiger Entfernung zu mir, aber stets in guter Sichtweite. Ein Mann stieg aus dem Flugobjekt und kam in meine Richtung. Als er näher kam, erkannte ich die Uniform, die er trug. Es war eine deutsche Uniform aus dem Zweiten Weltkrieg. Ich erstarrte auf der Stelle und der Mann näherte sich mir weiter. Er sprach mich mit meinem Namen an, auf Deutsch mit freundlicher, aber bestimmter Stimmlage. Ich war so erstaunt, dass er meinen Namen und Dienstgrad wusste, dass ich ihn nicht antworten konnte. Er sagte zu mir, dass ich hier nicht sein dürfte und mich auf gesperrtem Territorium aufhalten würde. Ich brachte einen Satz unter Stottern heraus und antwortete ihm, dass ich in Kenntnis wäre, dass es sich hier um Sperrgebiet handeln würde und ich den Auftrag hätte, den äußersten Sperrkreis zu überwachen. Er antwortete mir, dass er in Kenntnis über meine Dienststelle und Auftrag sei, doch ich nicht die Freigabe hätte, diesen Bereich zu betreten und dass es ernste Konsequenzen nach sich ziehen wird. Er teilte mir höchst militärisch mit, dass bereits Kräfte mobilisiert worden sind, die nach mir suchen, da ich unwissentlich durch Überwachungstechniken aufgeklärt worden bin. Er betonte erneut die ernsten Konsequenzen und die disziplinaren Maßnahmen, die durch mein unautorisiertes Verhalten mir widerfahren würden und dass dadurch meine Karriere beendet wäre. Bevor ich antworten konnte, fragte er mich, ob ich mit ihm kommen möchte. Ich war verdutzt und fragte ihn, mitkommen? Wohin? Er antwortete mir, in eine Basis unter der Erdoberfläche, wo sich seine Stammdienststelle befinden würde. Bevor ich reagieren konnte, sagte er mir, dass ich mit der Entscheidung, die ich jetzt treffen müsse, eine Lebensveränderung eingehen würde. Ich müsste alles zurücklassen und dürfte nie wieder in mein altes Leben zurück, da es für mich zu gefährlich sei. Ich fragte ihn verdutzt, warum er mich vor eine solch schwierige Entscheidung stellen und was mich dort erwarten würde. Natürlich auch beruflich, denn jeder Mensch muss eine Aufgabe haben. Er gab mir zu verstehen, dass ich als Deutscher eine gleichwertige Position angeboten bekommen würde. Er nötigte mich regelrecht, mich auf der Stelle zu entscheiden. Ich hatte nicht viel Zeit. Ich überlegte kurz und verneinte. Der Mann verabschiedete sich höflich von mir und wünschte mir alles Gute und vor allem viel Glück, da ich durch mein Handeln meine Karriere geopfert hätte und ich jetzt massive Konsequenzen erhalten und man mich demnächst in Gewahrsam nehmen würde. Dann machte er kehrt um, ging schnellen Schrittes zu dem Flugobjekt, was alsbald lautlos abhob und verschwand. Ich dachte kurz nach, ob ich das jetzt wirklich erlebt hätte oder ob ich durch die Kälte halluzinierte. Ich entfernte mich aus diesem Bereich. Eine Weile verging auf meinem Rückweg und da geriet ich in eine US-amerikanische Patrouille, die nach mir suchte. Bevor ich mich versah, lag ich im Schnee und man legte mir Handfesseln an und zog mir einen Sack über den Kopf. Zitat Ende. Der Emadeler wurde noch vor Ort verhört. Er machte keine Angaben von seinen Erlebnissen. Er wurde in die Staaten ausgeflogen, mit Wissen seiner Vorgesetzten. Diese konnten ihm aber nicht mehr helfen. In den Staaten wurde er weiter verhört und machte unter den schlimmen Verhörmethoden Angaben zu seinen Erlebnissen. Nach seinen Aussagen wurde er nach Deutschland ausgeflogen. In Deutschland war er erneut in Haft. Er war auch kein Bediensteter des Bundes mehr. Er war Zivilist und Straftäter. Auch bundesdeutsche Dienste verhörten ihn scharf, aber waren nicht in Kenntnis darüber, was er den US-amerikanischen Kollegen ausgesagt hatte. Man hatte von deutscher Seite aus großes Interesse, an Details zu gelangen, da man nur wusste, dass er in die Sperrzone gelangt wäre und dort eine Beobachtung gemacht hat. Da sich bereits im bundesdeutschen Behörden Agenten der Basis im ewigen Eis befunden haben, verhalf man dem Ex-Emadeler zur Flucht. Man gab ihm Hinweise, dass er bald schon in Empfang genommen werden würde und einen Standort, wo man Kontakt zu ihm aufnehmen wolle. Der Ex-Emadeler befolgte die Anweisung und verschwand für immer. Lediglich bei seinem Freund, der diese Schilderung liegte, meldete er sich und teilte ihm mit, dass er in Sicherheit sei und dass er sich keine Sorgen machen solle. Das war die Zuspielung. Mehr Informationen darüber habe ich nicht. Meine Nachforschungen liefen immer ins Leere. Lediglich auf einen Bericht bin ich gestoßen. Jan van Helsing hat wohl den Freund, der das Protokoll übermittelt hat, interviewt. Das Interview habe ich nicht ausfindig machen können. Lediglich Passagen daraus sind im Internet recherchierbar. Der Inhalt spiegelt ungefähr, aber vereinfacht und verkürzt wider, was sich in dem mir zugespielten Protokoll befindet. Ob dieses Protokoll und der dort geschilderte Sachverhalt der Wahrheit entspricht, kann ich weder bestätigen noch dementieren. Was man mit Sicherheit sagen kann, es gibt eine Institution der deutschen Bundeswehr, die sich MAD nennt. Alles Weitere ist nicht verifizierbar.
Ja, das ist schon interessant gewesen, was er da aussagt, weil er bestätigt damit ja im Prinzip alles, was man da vermutet. Also da sind Zugänge in diese innere Erde oder wie Douglas Dietrich das gesagt hat, ins Unterland, zu einem uralten Höhlensystem, was in Jahrmillionen halt in den Fels reingewaschen wurde. Da hat man ja neulich erst festgestellt, dass sich unter der Antarktis ein Netz aus Seen und Flüssen, also subglaziale Seen und Flüsse befindet, die möglicherweise mit dem gesamten Planeten in Verbindung stehen. Das gibt schon mal ein Indiz auf ja, diese innere Erde oder dieses Unterland, quasi das Höhlensystem. Und natürlich hat die Forschung ja neulich erst festgestellt, da hatte ich ja den Bericht drüber gemacht, dass sich in 660 Kilometern Tiefe eine zweite Oberfläche befindet. Also das bedient das ja alles, was der Ex-Geheimdienstmitarbeiter da sagt. Genau dieses Klischee. Ne? Das wird ja komplett dadurch erfüllt. Also eine reichsdeutsche oder eine nationalsozialistische Station im ewigen Eis, also unter dem ewigen Eis, wo die exilierte Regierung des Dritten Reiches quasi untergezogen ist, dort weiter ihre Hochtechnologie erprobt, entwickelt und natürlich weiterentwickelt hat, dass da ja Reichsflugscheiben durch die Gegend fliegen und dass halt im Unterland diese ja, Deutschen noch leben, die das Ganze da betreiben. Ist schon spannend. Ob das jetzt wirklich der Wahrheit entspricht, darf jeder selber für sich entscheiden. Es passt auf jeden Fall dazu, aber verifizierbar ist das nicht. So, dann gucken wir mal auf Militärpersonal. Und zwar gibt es dazu ein Interview, geführt von einer US-Amerikanerin. Sie ist Forscherin und Journalistin, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe. Und sie hat einen Mann interviewt. Das ist ein Flugingenieur, der war bei der US Navy tätig. Ich habe mir das hier aufgeschrieben. Von 83 bei der Einheit Antarctic Development Squadron 6. Das ist das Erste, was wir verifizieren, bevor wir in das Interview reingehen, ob es sowas gibt. Und da sind wir auch schon. Wir gucken mal. Aus dem Englischen übersetzt. Antarctic Development Squadron 6 war ein Lufttest- und Bewertungsgeschwader der United States Navy, das auf der Naval Air Station Point Mugu, Kalifornien stationiert war. Mit Stützpunkten in Christchurch, Neuseeland und der McMurdo-Station Antarktis. Also weiter heißt es, die McMurdo-Station befand sich ca. 3,5 Stunden vom Südpol. Gucken wir mal, was diese McMurdo-Station eigentlich ist. Ob das jetzt auch so stimmt. Wir kopieren uns das einfach mal hier rein. Die McMurdo-Station ist die größte Forschungs- und Logistikstation in der Antarktis und wird vom United States Antarctic Programm der US-Regierung betrieben. Okay, das gibt es also auch. Also der Mann war bei dieser Schwadron gewesen und will da ein bisschen was erlebt haben. Und ich würde sagen, wir gucken direkt mal rein, was er da erlebt haben will. Im Interview mit dem ehemaligen Flugingenieur Brian erfuhr Linda Moulton Howe von einem seltsamen Vorfall. Er ereignete sich im November 1995, nachdem Brian Wissenschaftler zu einem neuen Forschungscamp in Mary Birdland geflogen hatte. Nach etwa 3 bis 4 Wochen verloren wir den Funkkontakt zu ihnen. Sie sollten uns eigentlich jeden Tag anrufen, aber da kam nichts. Also wurden wir losgeschickt, um nach ihnen zu sehen. Als wir über das Camp flogen, war aber niemand da. Richtig. Nach der Landung ging unser Pilot auf die Suche nach dem Leiter des Camps. Er kam zurück und sagte, dort wäre niemand mehr. Wir sollten wieder nach McMurdo zurückfliegen. Die Wissenschaftler galten über eine Woche lang als vermisst. So lange ohne Nahrung und Unterschlupf zu überleben, ist in Gebieten wie der Antarktis unmöglich. Eine Woche später wurde der Funkkontakt wiederhergestellt. Irgendwie hatten es die Wissenschaftler unversehrt ins Camp zurückgeschafft. Brians Einheit sollte sie erneut abholen. Nach der Landung öffnete sich der hintere Teil des Fliegers. Die Wissenschaftler rannten zu uns und sprangen rein, ohne ihre Ausrüstung mitzunehmen. Wir mussten das für sie erledigen. Sie trauten sich nicht mehr ins Camp.
Wie sahen die Wissenschaftler aus, als sie zu ihnen rannten? Verängstigt. Ja, das ist eine gute Beschreibung. Sie hatten Angst und sprachen kein Wort. Ich fragte einen von ihnen, wo wart ihr denn so lange? Er starrte mich nur an und sagte nichts. Kein Wort. Würden Sie sagen, dass Sie sich in einem Schockzustand befanden? Ja, das trifft es ganz gut. Sie sahen aus, als hätten sie etwas erlebt, das ihnen eine Heidenangst eingejagt hatte. Ja, sie standen unter Schock. Kurz nach der Landung in McMurdo kam der Besatzung ein Transportflugzeug entgegen. Die Wissenschaftler wurden sofort nach Christchurch in Neuseeland geflogen. Brian und sein Team erfuhren nie den Grund für ihr Verschwinden und weshalb sie die Antarktis umgehend verlassen mussten. Also es ist äußerst interessant, was der pensionierte Flugingenieur Brian der Enthüllungsjournalistin Linda Moulton Howe erzählt hat. Und das ist ja jetzt auch wieder deckungsgleich mit den Aussagen von Douglas Dietrich. Wir erinnern uns, ich hatte einen Beitrag dazu gemacht, dass er halt sagte, dass die Wissenschaftler, die in der Antarktis ihre Forschungen durchführen, immer mal wieder mit den Bewohnern von Unterland in Kontakt treten oder dieses versuchen und sogar versuchen, in diese Station reinzugelangen, um da auch Forschung zu betreiben oder dafür immer zu bleiben. Ist diese Forschergruppe jetzt wirklich von den Unterlandbewohnern entführt und in diese Station gebracht worden? Man weiß es nicht. Fakt ist, der Ingenieur, wenn man ihm Glauben schenken möchte oder kann, war beauftragt, die zu suchen. Die waren verschollen in der Antarktis und nach 2 Wochen waren die auf einmal wieder da. Dann hat er sie abgeholt, sie wollten nicht mit ihm drüber reden und es kamen übergeordnete Kräfte, die diese Leute halt verhört haben oder weggeschafft haben. Gehen wir mal davon aus, da gibt es jetzt wirklich noch irgendwas unter dem Eis. Ob das jetzt eine extraterrestrische Lebensform ist oder ob das tatsächlich noch Überbleibsel sind aus dem Zweiten Weltkrieg, sprich das exilierte Reich, dass die da eine Station unterhalten, dann wäre das ja natürlich erstmal sensationell. Und das würde auch erklären, warum man aus diesem Ort ein so großes Geheimnis macht. Aber ich habe noch ein bisschen mehr zu Brian und Linda Moulton Howe gefunden und da schauen wir jetzt mal rein, weil dieser Flugingenieur, der hat noch wesentlich mehr erlebt als diesen einen Vorfall. Wandte sich ein Flugingenieur der US Navy, der 14 Jahre beim antarktischen Forschungsgeschwader gearbeitet hatte, an die Enthüllungsjournalistin Linda Moulton Howe. Er hatte merkwürdige Dinge erlebt. Im Januar 2015 bekam ich eine Mail von einem pensionierten Flugingenieur. Er wollte unbedingt anonym bleiben. Unter anderem flog es Rettungsmissionen. Lange geschah nichts Ungewöhnliches, doch dann ging es Schlag auf Schlag. Bei einer Mission im transantarktischen Gebirge sah die ganze Crew mehrere silberfarbene Objekte. Sie waren rund und bewegten sich sehr merkwürdig. Sie flogen von Gipfel zu Gipfel und dann waren sie plötzlich weg. Das Bizarre ist... Also silberfarbene Objekte, rund, an was erinnert uns das ja natürlich? An die Flugscheiben. Ne? Das ist auch das, was der Emma Dehler berichtete. Also die waren silbrig bis ins Graue übergehend. Und wir alle wissen ja, dass angeblich diese Haunebu-Flugscheiben auch grau bzw. silberfarbig waren. Ne? So, und die ganze Crew hat das da tatsächlich beobachtet. Also ist schon spannend, dass die Aussagen irgendwie alle deckungsgleich sind. Also es geht immer irgendwo in die gleiche Richtung. Und ihr dürft nicht vergessen, so viele Aussagen, wie darüber existieren, dass die jetzt alle dieselbe Lüge verbreiten wollen. Ja, also das ist nahezu ausgeschlossen. Vor allen Dingen ist der eine Teil, sagt ja, pass mal auf, das ist das exilierte Dritte Reich, was da tätig ist. Und die anderen sagen, das sind ja extraterrestrische Lebensformen, also sprich Außerirdische. Und das ist ja schon bezeichnend. Also alle diese Leute, die Anhänger von verschiedenen Theorien, sagen letztendlich unterm Strich alle das Gleiche aus. Dass dies kein Einzelfall war. Der Informant berichtet, dass nach diesem Vorfall viele weitere Beobachtungen mysteriöser Vorkommnisse folgten.
Kurz darauf fliegen sie zu einem medizinischen Notfall. Da die Zeit drängt, entscheiden sie sich kurzerhand, durch die Sperrzone zu fliegen. Und was sehen sie da? Mitten in der Eisdecke erblicken sie eine riesige trichterförmige Vertiefung mit einem Loch in der Mitte. So, und das erinnert uns ja jetzt natürlich auch wieder an unseren Emadeler, der da auch hingegangen ist und sagte, ja, ich habe da ein Loch gesehen und da flogen Flugscheiben ein und aus. Und eine von diesen Flugscheiben ist vor mir gelandet und der Flugzeugführer oder einer der Besatzungsmitglieder hat mit mir gesprochen und er trug eine deutsche Uniform. Hier ist auch wieder bezeichnend, dass dieses Loch ebenfalls erwähnt wird, was in einer Sperrzone liegt. Das darf man nicht vergessen. So, und das ist ja auch jetzt nicht nur der Emadeler gewesen und der Flugingenieur Bryan, da gibt es ja auch ganz viele andere Aussagen tatsächlich noch zu. Ne? Also auch da haben wir wieder eine Deckungsgleichheit. So, und wenn an all dem nichts dran wäre, warum existieren dann diese Aussagen von diesen Bediensteten, die da jahrelang ihren Dienst verrichtet haben? Er sagte, dass der Durchmesser mindestens 60 Meter betragen habe. Die Instrumente hätten nicht funktioniert. Es habe Probleme mit der Elektrik und magnetische Anomalien gegeben. Sie führten diesen Umstand auf das Loch zurück. Nach der Rückkehr von ihrem Einsatz bekommen sie in der Forschungsstation großen Ärger. Männer in Anzügen, die wohl aus Washington D.C. sind, untersagen ihnen, je wieder über das Loch zu fliegen. Kein Wort zu niemandem. Was soll das Theater? So, und das ist ja jetzt auch wieder ein Sperrgebiet sozusagen. Ne? Man will nicht, dass da überflogen wird, man will nicht, dass da hingegangen wird und aus dem Grund war der MAD-Bedienstete ja in der Antarktis. Der hatte den Auftrag, den äußeren Kreis dieser Sperrzone zu überwachen. Diese Männer sind darüber geflogen mit ihrem Flugzeug bei einer Rettungsmission, weil sie drüber fliegen mussten, weil es der kürzeste Weg war. Sie haben das gemacht und sie haben ein Loch entdeckt. Also sprich, sie haben was entdeckt, was sie hätten nicht entdecken dürfen. Sie haben was gesehen, was sie nicht sehen durften. Und prompt waren Männer da, wahrscheinlich von einem Geheimdienst, einem Nachrichtendienst, die ihnen untersagt haben, da nochmal rüber zu fliegen und natürlich, dass sie da nicht drüber reden dürfen. So, und das ist auch wieder ein Indiz auf dieses Sperrgebiet, genau das Sperrgebiet, wo der Emadeler von berichtete, genau das Sperrgebiet, wo er auch widerrechtlich eingedrungen ist, ja, und gegen seine Dienstpflicht verstoßen hat. Und deswegen hat er enorme Probleme bekommen. Also auch hier wieder eine Deckungsgleichheit. Könnte es sein, dass man in der Antarktis etwas gefunden hat, was vertuscht werden soll? Vertuschung. Wenn an all dem nichts dran wäre, warum hat man dann den Extremsportler Svet angezeigt? Nur weil der da rumgelaufen ist. Der hat nur versucht, da einen neuen Rekord aufzustellen, quasi über das ewige Eis zu laufen. Und er hat eine Anzeige gekriegt. Wenn da nichts wäre, hätte man doch so einen Aufwand gar nicht betreiben müssen. Warum ist denn da so viel Militärpersonal stationiert, wenn doch eigentlich die Antarktis militärisch frei sein sollte durch den Antarktisvertrag? Was machen diese ganzen Soldaten da? Was haben die da verloren? Ja, natürlich, ein Grund dafür wäre der logische Grund, da ist etwas, was man von der Außenwelt verbergen will. Und diese Soldaten haben den Auftrag, das abzusichern und abzuschirmen. Ein anderer Grund fällt einem dafür erstmal nicht ein, weil es soll ja militärisch freies Gebiet sein und rein der Forschung dienen. Ja, dort soll es keine Schürfrechte geben, also es werden keine Bodenschätze gefördert etc. Naturschutz steht da an oberster Stelle und. Aber im Gegensatz zu anderen Gebieten, die streng unter Naturschutz stehen, jetzt irgendwelche Regenwälder etc., da kriegt man das komischerweise nicht hin, das so zu überwachen, dass da keiner rein und rauskommt. Ja, natürlich gibt es da auch Militärpatrouillen, die gucken sich das an. Die Fremdenlegion patrouilliert teilweise da auch nach Goldgräbern, guckt die. Und im Amazonas-Regenwald habt ihr natürlich die Polizeitruppen, die da gegen den illegalen Holzeinschlag vorgehen etc. Aber das sind alles nur Zufallsfunde. Da ist keine Macht der Welt dran interessiert, sich wirklich damit auseinanderzusetzen, dass da keine Urwälder mehr abgerodet werden. Das sind alles nur kleine Nadelstiche, die die Gesetzeshüter dieser illegalen Holzindustrie versetzen.
Man schafft es einfach nicht. Außer in der Antarktis, da kriegt man das hin. Und da kriegt man das fast penibel hin. Den Anhängern der Präastronautik zufolge wurden in der Antarktis schon mehrmals riesige Löcher gesichtet. Der berühmte Polarforscher Admiral Richard Byrd will bei seiner Expedition am Südpol im Jahre 1947 einen riesigen Zugang zu einer unterirdischen Welt entdeckt haben. Admiral Byrds Bericht war sehr kontrovers. Er will durch eine riesige Öffnung am Südpol geflogen sein, die völlig eisfrei war. In dieser unterirdischen Welt will er mehrere Aliens gesehen haben. Nach seiner Rückkehr wurde er nach Washington. Gut, da sprechen jetzt, dass er da Aliens gesehen hat, also extraterrestrische Lebensformen. Ich kenne die Story von ihm ein bisschen anders, dass da halt auch diese Flugscheiben auftauchten, dass sie sein Flugzeug lahmgelegt haben und es quasi fremdgesteuert haben und dann landen ließen. So. Und als diese extraterrestrischen Lebensformen bei ihm am Flugzeug auftauchten, von diesen Flugscheiben, die ihn begleitet haben, sprachen die Englisch mit ihm, aber mit deutschem Akzent. Und sie sahen wohl auch sehr deutsch aus. Ja, also da geht es auch wieder hin. Und das ist ein Admiral. Das darf man auch nicht vergessen. Und ein Admiral ist ja jetzt erstmal alleine durch seinen Posten erstmal glaubwürdig, weil ansonsten, wenn ihr psychisch nicht ganz da seid und die Anforderungen nicht habt, dann werdet ihr auch kein Admiral. Ja, also die Anforderungen an einen Admiral sind schon relativ hoch. Und er sagte auch Ähnliches dazu aus. Das ist das Interessante bei der ganzen Geschichte. Gebracht und befragt. Man hat ihm wohl verboten, über seine Erlebnisse zu sprechen. Man muss sich also fragen, ob der Südpol eine Art Portal für Aliens ist. Wird diese Region deshalb... Und das sind die Präastronautiker und die gehen nämlich davon aus, dass das ein Portal für Aliens ist, beziehungsweise dass sich da Alien, also extraterrestrische Lebensformen, unter dem Eis verbergen. So, und die andere Theorie geht dahin, dass das exilierte Dritte Reich ist. Jetzt habt ihr zwei Gruppen von Anhängern verschiedener Theorien. Die Kernaussage bleibt immer die gleiche. Flugscheiben, Löcher im Eis, eine Zivilisation unter dem Eis. So, und dass sich beide jetzt komplett irren, ist eigentlich auch ausgeschlossen, dass diese unterschiedlichen Anhänger dieser zwei verschiedenen Theorien jetzt ein und dieselbe Unwahrheit aussagen. Also, dass die sich das alles ausdenken, obwohl es eine ganz andere Theorie ist, es eigentlich deckungsgleich ist in der Kernaussage. Das kann man eigentlich auch ausschließen. Jetzt bleibt nur die Frage, was ist denn da nun wirklich? Und da gucken wir wieder darauf, was wird da für ein Aufwand betrieben, dieses Gebiet abzuschirmen. Was muss man für einen Aufwand durchlaufen, um da überhaupt hinzukommen? Und das deutet darauf hin, dass da irgendwas ist, was man vor der Weltöffentlichkeit verbergen möchte. Militär so stark überwacht? Vertuscht die US-Regierung die Existenz von Außerirdischen in der Antarktis? Und falls ja, könnte es sich dabei um jene Wesen handeln, die den Kontinent bereits vor Tausenden von Jahren bewohnten? Also die Theorie hier geht eindeutig dazu hin, dass da extraterrestrische Lebensformen sind, beziehungsweise eine Zivilisation, die schon vor Tausenden von Jahren auf unserer Erde gelebt hat und die sich unter den Eispanzer zurückgezogen hat. Welche Gerüchte kursierten in ihrer Einheit? Was dachte man über diese Wissenschaftler? Das Loch, die silbernen Flugobjekte. Viele machten sich einen Spaß daraus und tippten auf eine Entführung durch Aliens oder so. Andere meinten, sie hätten sich in unbekanntem Gebiet verlaufen. Wenn Bryans Erfahrungen sich bewahrheiten, ist es dann möglich, dass sich seit Hunderten oder gar Tausenden von Jahren Außerirdische in der Antarktis aufhalten? Ja, ist schon ganz interessant, was er da aussagt. Also er will immer noch nicht erkannt werden, er ist in Pension und er redet mit dieser US-Journalistin relativ offen darüber. So, und das ist ja auch jetzt wieder deckungsgleich mit ganz vielen anderen Aussagen. Also es gibt ja noch mehr Piloten, die dazu was ausgesagt haben. Die sind da rumgeflogen und auf einmal, also die Instrumente spielten dann verrückt.
Dann sind sie in wärmere Regionen gekommen und haben auf einmal 2 Sonnen gesehen. Also viele sagen auch, dass sie da eventuell in so einen riesengroßen Eingang für diese Unterwelt oder Unterland, wie es genannt wird, reingeflogen sind etc. Ne? Schauen wir auf die deutsche Forschungsstation auf dem Gebiet Neuschwabenland. Jedes Jahr überwintert ein Forscherteam auf dieser Station. So, wir gucken einfach mal, was über die Neumeier Station bekannt ist. Die Quelle ist hier für Google. Das Ganze wird betrieben vom Alfred-Wegener-Institut, Helmholtz-Zentrum für Polar- und Meeresforschung. Arbeiten und leben in der Antarktis, also hier geht es so ein bisschen um die Station. Und das war es eigentlich schon. Ein bisschen Fotos und Videos gibt es dazu auf YouTube, ne, wo das Ganze ist, auf der Koordinate. Ne. Dann haben wir hier ganz interessant die Webcam an der Neumeier, liefert alle 10 Minuten ein aktuelles Bild. Diese Bilder zeigen das Zeitraffer-Video der letzten 24 Stunden. Die Kamera schaltet dabei nachts auf Schwarz-Weiß-Bilder um. Bei Schneesturm kann die Station auch einmal gar nicht zu sehen sein. Ne? Das haben wir jetzt hier, wie gesagt, Zusammenschnitt. Das ist jetzt nachts, unschwer zu erkennen. 22 Uhr, jetzt sind wir bei 23 Uhr, 0 Uhr. So, aber interessant ist die Logos der Überwinterer-Teams von 1987 bis heute. Also die machen für jedes Team, was da überwintert, also einmal im Jahr, die geben sich selber ein Logo und da gucken wir mal rein. Und jetzt können wir hier durchsetzen. Ich hole das mal ein bisschen näher ran. So, 2023, das ist das aktuelle Logo von denen, ne? Die Überwinterung auf der Neumeier Station. Dann haben wir das aus dem Jahre 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Das ist ein cooles Logo. Eisbär verboten, weil in der Antarktis gibt es ja keine Eisbären. Die gibt es in der Arktis, also am Nordpol. Oder in der Nähe zum Nordpol. Ne? Das ist 2005. Das ist 2004. Das ist 2003. 2002 auf 2003, 2001, 2000 auf 2001 und da ist unser interessantes, das haben wir gesucht. Das ist die 19. Überwinterung im Jahre 99 auf 2000, Neumeier Station. Jetzt haben wir hier den antarktischen Kontinent, ein Pinguin, der auf so einer Stange oder was auch immer das ist, sitzt. Und interessant ist das jetzt hier in der Lupe. Wir haben 1, 2, 3 Pyramiden. Das bedeutet, da sind Pyramiden eingezeichnet. Warum sind denn da jetzt Pyramiden? Also man geht ja davon aus, oder es gibt dazu auch Videos, manche sollen auf einer oder von einer KI erstellt worden sein. Viele Forscher erzählen darüber, alte Fotos sollen aufgetaucht sein, dass es Anzeichen in der Antarktis für alte Zivilisationen gibt. Unter anderem auch Pyramiden, irgendwelche anderen Bauten etc. Komischerweise hat dieses Überwinterungsteam hier 3 Pyramiden eingezeichnet in der Lupe. Warum das jetzt so ist, das ist halt interessant. Haben die Forscher das wirklich während ihrer Expedition oder während ihres Forschungsjahrs da gesehen, gefunden, aus Versehen und haben das deswegen mit reingenommen? Oder haben sie sich einfach einen Scherz erlaubt und haben gesagt, pass mal auf, das ist total super, weil da gibt es so viele Mythen und Legenden über diesen Bereich. Wir geben der Community doch einfach mal Futter und malen da 3 Pyramiden rein. Ja, dann haben die ein bisschen was, um darüber zu schreiben in einem Forum beispielsweise. Warum sind die da? Und warum bedienen die Forscher aus dem Jahre 99 auf 2000 tatsächlich dieses Klischee der Pyramiden, die sich in der Antarktis befinden sollen? Also das ist ultra interessant. Ich habe diesen Patch oder dieses Abzeichen länger gesucht. Ich habe zugeschickt bekommen und erneut zugeschickt bekommen, weil ich hatte es ja mal verloren. Jetzt ist es wieder da und wie gesagt, ich habe es dann tatsächlich auch auf dieser Seite hier vom Alfred-Wegener-Institut dann gefunden, dass man das auch direkt verifizieren kann. Ja, es ist ein offizielles Abzeichen von der 19. Überwinterung auf der Neumeier Station. Bei meinen Recherchen zu diesem MAD-Mitarbeiter habe ich noch was gefunden über Reinhold Messner. Und zwar war der ja 1989, hat er da eine Tour gemacht
beziehungsweise eine Antarktis-Durchquerung. Und er soll an einen Punkt gekommen sein, also es lief alles mit Genehmigung, also nicht wie Sved jetzt beispielsweise, der da einfach ohne Genehmigung hin ist, gegen den man dann ermittelt hat, weil man von ihm da gar nichts wusste, sondern Messner hat das völlig offiziell gemacht. Der hat sich alle Genehmigungen geholt, um da rumzulaufen. Ne? So, und dann kam er irgendwann, also er wollte dieses Gebiet durchstoßen, quasi durchwandern, und dann kam er mit US-Militärpersonal in Kontakt. Und das Militärpersonal hat ihm zu verstehen gegeben, dass er da gar nicht weiter darf. So, er hat sich ausgewiesen, er hat seine Genehmigung vorgezeigt etc. Und die haben ihm gesagt, pass mal auf, hier ist für dich kein Durchkommen, du kannst außen rumlaufen, sehen wir dich da drin, haben sie ihm Schusswaffengebrauch angedroht. Also so entnehme ich das aus der Quelle, wo ich das im Internet gefunden habe. Daraufhin, also dem ist Messner natürlich nachgegangen und der musste mehrere Tage großen Umweg laufen um dieses Sperrgebiet. Und jetzt geht man davon aus, dieses Sperrgebiet ist genau das, wo dieser MAD-Mitarbeiter durchgelaufen ist. Was befindet sich tief unter dem ewigen Eis? Eine 1000 Jahre alte Hochkultur? Extraterrestrische Lebensform, die das Innere unseres Planeten bewohnen? Oder eine Exilregierung, die auch als dritte Macht bezeichnet wird?